Heute sind wir auf der alten Dampferbrücke und auf der Seestern. Sie fährt fürs Kieler Jugendkutterprojekt auf hohe See. Maritime Texte von Heinrich Heine bis Ringelnatz lesen für uns der Schauspieler Horst Stenzel und der ehemalige Leiter des Werftparktheaters Norbert Aust. Flaschenpost von Joachim Ringelnatz. Sie kämpften vergebens. Der Tod, er winkt. Das Schiff geborsten. Es sinkt. Es sinkt. Halb in die Tiefe und schaurig klingt der Mannschaft Fluchen und Weinen. Nur der Schiffer steht ruhig im wilden Orkan. Er weiß, er hat seine Pflicht getan. Noch ein scharfer Befehl, dann schließt er sich ein. Er leert eine Flasche vom köstlichsten Wein auf Glück und Segen der Seinen. Es gurgelt im Schiffsraum, zur Eiles ihn treibt. Er greift nach Tinte und Feder. Des Schiffes Schicksal und Grüße schreibt er an Weib und Kind und den Reeder. Und die letzte Botschaft, nach Seemanns Brauch, vertraut er der Flasche gläsernem Bauch. Versiegelt den Hals, dann seufzt er schwer. Und über die Reling ins brausende Meer wirft er das Glas mit dem Briefe. Ein Schiff ruht mehr in der Tiefe. Am fernen Strande im Sonnenschein, da spielen zwei Kinder mit Muscheln und Stein. Auch ihnen im Herzen die Sonne scheint. Sie wissen ja nicht, dass die Mutter jetzt weint um den Mann, der lange nicht geschrieben, vielleicht auf dem Meere geblieben. Eine Flasche treibt auf dem Wellenspiegel und bietet den Kleinen ein prächtiges Ziel. Hei, wie in der Sonne sie blinket, und hurtig von linkischer Kinderhand wird Stein auf Stein nach der Flasche gesandt. Wie strahlt vor Freude das Kindergesicht, als endlich das gläserne Schiff zerbricht und je im Wasser versinkt. Das Meer bringt schweigend am Grunde, voll Mitleid, die traurige Kunde. Kuddel-Daddel-Du besucht einen Enkel von Joachim Ringelnatz. Mein lieber Heini, denn so heißt du ja wohl, über die Folgen der Weiber und des Alkohol musst du mal deine Mutter befragen. Oder nein, besser du gehst damit zum Lehrer. Ich will dir nur eins sagen, geh niemals zur See, verstehst du? Denn das Seemannsleben ist sauer ernst und schwer und wie du mich hier mit meinem weißen Bart siehst. Du dummer Bengel, du kick doch her. Hab ich mir bis heute noch keinen Groschen erspart. Mein lieber Heini, du bist heute konfirmiert oder eingesegnet. Ich schenke dir hiermit, weil du nun eingesegnet oder gefirmt bist, diesen Schirm. Nicht, dass er dich jemals beschirmt, sondern wenn's mal recht kabelgarndick vom Himmel regnet, sollst du ihn an der nächsten Kante in Stücke zerschlagen. Denn ein rechter Kerl muss jedes Wetter vertragen und nur auf Gott und seinen Kapitän vertrauen. Und sollte dir jemals jemand was anderes sagen, dem musst du deine Seekiste über den Bregen hauen. Weil ein Mann sich als ein Kerl benehmen und lass dich nicht von den Landratten lumpen, wenn wir uns auch mal im Hafen den Schlauch vollpumpen. Deswegen braucht sich von uns an Deck keiner zu schämen. Denn jedes Frauenzimmer will sich doch mal amüsieren. Und als Schiffsjunge heißt es vor allem parieren. Wenn einem draußen so ein dicker Taifun durch Nase und Arschloch pfeift, dann hättest du Großvater Datteldun sehen sollen, wie er den Jungs die Eier schleift. Hauptsache ist, dass man richtig die Lage peilt. Was die Studierten predigen, ist alles Beschiss. Mein erster Bootsmann hat sich viermal diese Syphilis nur mit Spiegelscherben und Branntwein geheilt. Was feigst du da, naseweiser Flegel? Das ist alles Wort für Wort wahr,
Gar nicht zum Lachen. Na lass mal. Du bist erst 15 Jahre. Da wollen wir beide mal heute mit vollen Segeln so einen Trip durch St. Pauli liederlich machen. Heinrich Heine, die Nacht am Strande. Sternlos und kalt ist die Nacht, es gärt das Meer. Und über dem Meer, platt auf dem Bauch, liegt der ungestaltete Nordwind. Und heimlich, mit ächzend gedämpfter Stimme, wie ein störriger Griesgram, der gut gelaunt wird, schwatzt er ins Wasser hinein und erzählt viel tolle Geschichten, Riesenmärchen, totschlaglaunig, uralte Sagen aus Norweg. Und dazwischen, weit schallend, lacht er und heult er Beschwörungslieder der Edda. Auch Runensprüche, so dunkel, trotzig und zaubergewaltig, dass die weißen Meerkinder hoch aufspringen und jauchzen, Übermut berauscht. Derweilen am flachen Gestade, über den flutbefeuchteten Sand, schreitet ein Fremdling mit einem Herzen, das wilder noch als Wind und Wellen. Wo er hintritt, sprühen Funken und knistern die Muscheln. Und er hüllt sich fest in den grauen Mantel und schreitet rasch durch die wehende Nacht. Sicher geleitet vom kleinen Lichte, das lockend und lieblich schimmert aus einsamer Fischerhütte. Vater und Bruder sind auf der See und Mutterseelen allein blieb dort in der Hütte die Fischertochter. Die wunderschöne Fischertochter. Am Herde sitzt sie und horcht auf des Wasserkessels ahnungssüßes, heimliches Summen und schüttet knisterndes Reisig ins Feuer und bläst hinein, dass die flackernd roten Lichter zauberlieblich widerstrahlen auf das blühende Antlitz, auf die zarte, weiße Schulter, die rührend hervorlauscht aus dem groben, grauen Hemde. Und auf die kleine, sorgsame Hand, die das Unterröckchen fester bindet um die feine Hüfte. Aber plötzlich, die Tür springt auf und es tritt herein der nächtige Fremdling. Liebesicher ruht sein Auge auf dem schlanken, weißen Mädchen, das schaudernd vor ihm steht, gleich einer erschrockenen Lilie. Und er wirft den Mantel zur Erde und lacht und spricht: Siehst du, mein Kind, ich halte Wort und ich komme und mit mir kommt die alte Zeit, wo die Götter des Himmels niederstiegen zu Töchtern der Menschen und die Töchter der Menschen umarmten und mit ihnen zeugten zeptertragende Königsgeschlechter. Und Helden, Wunder der Welt. Doch staune, mein Kind, nicht länger ob meiner Göttlichkeit. Und ich bitte dich, koche mir Tee mit Rum, denn draußen war es kalt. Und bei solcher Nachtluft frieren auch wir ewigen Götter. Und kriegen wir leicht den göttlichsten Schnupfen und einen unsterblichen Husten. Fred Endrikat, die Flaschenpost. Ein Seemann mit den Wellen ringt, der Mast, die letzte Planke, sinkt. Er schwimmt allein im weiten Meer, nur salziges Wasser ringsumher. Die Sonne brennt vom Firmament, der Seemann glaubt, es geht zu End. Hallo! Was schwimmt da aus Südost? Wahrhaftig eine Flaschenpost. Der Seemann traut den Augen kaum. Er lechzt vor Durst im Fiebertraum nach einem kühlen Labetrunk.
Die Flasche gibt dem Seemann Schwung. Er rafft sich auf mit letzter Kraft und schwimmt und schwimmt und hat's geschafft. Er hält die Flasche in der Hand, die ihm das Schicksal hat gesandt. Der Seemann liest begierig, als er nun entkorkt den Flaschenhals. Dem Finder auf dem weiten Meer ein Gutschein für 10 Pilsener. Der Seemann brüllt, gemeiner Hund, sinkt durstig auf den Meeresgrund. Wie roh das Schicksal manchmal ist, so wird der Mensch zum Pessimist. Seemanns Gedanken übers Ersaufen von Joachim Ringelnatz. Ich sterbe, du stirbst, er stirbt. Viel schlimmer ist, wenn ein volles Fass verdirbt. Aber auch wir wollen erst ausgetrunken sein. Besauft euch bei Zeiten. Alle Flüssigkeiten finden sich wieder ins Meer hinein, wo wir den Schwämmen gleich sind, wo uns nichts gebricht, weil wir weich sind. Und wenn man in eine Leiche sticht, sie fühlt es nicht. Wird mich nie mehr 8 Glasen wecken, will ich gern den Fischen wie Hackfleisch mit Rührei schmecken, weil das mit Sinn so geschieht. Denn die haben gewiss nicht vergessen, wie viel Schollen wir in uns hineingefressen. Nur bei den Würmern im Sarg ist ein Unterschied. Wenn uns der Haifisch beim Wickel kriegt, das müsste mal einer malen. Was da wohl alles so unten beisammen liegt? Zerbrochene Schiffe, Krebse, Apfelsinenschalen. Frisch ersoffen also und nicht gejammert, aber natürlich auch nicht übereilt. Wer sich nicht tapfer noch an die letzte Handuhle klammert, der ist im Leben nie um die Horn geseilt. Ein Schuft, der mehr stirbt, als er sterben muss. Aber muss es sein, dann nicht schüchtern. Ersaufen ist auch ein Genuss. Und vielleicht wird man dann nie mehr nüchtern. Denn nur über das Fleisch und die Knochen weiß man was offenbar. Aber sonst habe ich noch keinen gesprochen, der richtig ersoffen war.